Hallo, grüß Sie. Ja, grüß Sie. Ja, hinsetzen bitte. Ja, danke schön. So, wie geht es Ihnen? Was So, kann ich für Sie gut. tun? Ja, danke schön. Eigentlich, ich habe Probleme mit Schlafen. Schnarche ich so sehr stark in der Nacht und meine Frau kann nicht mehr schlafen und beschwert sich dann andauernd. Wollte ich fragen, ob Sie mir helfen können. Ja, gerne. Ja. Das ist genau ein neues Thema, auch in unserer Praxis. Wir haben eine Erfindung, ja, eine ganz neue Erfindung gegen die Schnarche. Das ist ein Produkt wie eine Bissschiene, wo man im Mund reintut, beziehungsweise die Theorie ist groß differenziert mit herkömmlichen Produkten auf dem Markt. Auf dem Markt normalerweise gibt es 3 Systeme Anti-Schnarchemittel. Eine ist, dass man durch eine bestimmte Geräte, dass die Naseflügel auseinander und dann kriegt man ja Sauerstoff. Ja. Zweite Sorte ist, dass man Oberkiefer und Unterkiefer auseinander dehnt, damit mehr Luft reinkommt. Ja. Dritte ist, dass man die Unterkiefer nach vorne schieben, damit man nicht schnarcht. Die Wirkung leider alles nicht so optimal. Ja. Ich habe eine neue Erfindung. Durch diese Erfindung kann der Körper wesentlich ruhig nachts schlafen, zwar ohne Schnarchen. Ja. Aha, das ist schön. Ja. Genau, zeige ich Ihnen ein Gerät. Ja. So, die Geräte schaut so aus. Ja. Der hat 2 Oberflächen. Eine ist ein bisschen nach oben gebeugt, eine ist fläche Seite. Diese fläche Seite soll direkt unten die Zunge reinstecken und die Zähne automatisch liegt auf dieser Bissschiene. Und Mund, Lippen natürlich da drauf lassen. Ja. Bei den Atmen soll Mund und Nase zusammenatmen. Hier gibt es auch genügend Luftlöcher, dass man genügend Sauerstoff bekommt. Ja. Und dieses Gerät soll ich dann jede Nacht im Mund unter der Zunge stellen? Das haben wir so geplant. Wir nennen diese Geräte Schnarchenbefreiungstrainingssystem. Deswegen Trainingssystem, man trainiert ca. 4 bis 6 Wochen, dann Körper-Mundhöhle ist so anatomisch positiv angestellt, korrekt angestellt, dass man später auch ohne diese Geräte ruhig schlafen kann. Ja. Und wie lange soll ich dann tragen? Circa 4 bis 6 Wochen. Bei Bedarf später nehmen wir an, wenn ein Patient sehr spät ins Bett geht, durch viel Stress, viel gearbeitet, dann könnte sein wieder schnarchen, dann kann man bei Bedarf wieder antragen. Oder nachts, man geht zur Party, sehr sehr spät nach Hause kommt und kann man das auch zusätzlich bei Bedarf noch tragen. Ja. Das ist gut. Ja, so schaut das Gerät aus. Wenn Sie möchten, können Sie mal probieren. Gut, ich möchte das probieren. Ja.
neue Produkt, Dragon Pearl, der hat zwei Oberflächen. Eine Oberfläche ist nach oben gewölbt, andere Seite ist eine Flachoberfläche. Die Flachoberfläche soll direkt unter die Zunge reingesteckt werden. Die Schienen ist speziell für den Zahn vorbereitet. Und es gibt genügend Luftlöcher, dass genügend Luft während der Schlafzeit reinkommt. Ja. Jetzt gucken Sie mal, probieren Sie mal. Ja. Gleichte Kugel unter die Zunge. Gleiche Kugel unter die Zunge, bitte. Ja. Genau. Mund ganz normal auflassen, lass ein bisschen Luft rein. Ja. So geht es. Korrekt. Wie geht es Ihnen? Wie war letzte Zeit? Danke. Haben Sie gut geschlafen? Ja, das war gut, angenehm. Besonders meine Frau freut sich. Und am Tagsüber kann ich besser denken. Ja, kriege ich mehr Sauerstoff. Sehr gut. Das ist genau der Punkt. Diese Geräte verbessert Schlafqualität, verbessert Gehirn- und Herz-Sauerstoffversorgung. Ja. Dadurch ist man tagsüber mehr Vitalität bekommen kann. Ja, richtig. Habe ich jetzt mehr Energie, kann ich besser arbeiten. Ja. Aha. Das ist gut. Das ist der Sinn. Wunderbar. So, freut mich, dass ich dann sowas von Ihnen bekommen habe. Ja.